verwandelt und du siehst genauso aus wie immer, Hermes. Wie ungerecht! Das Leben ist nicht gerecht. Und siehst du es nicht? Ich habe mich auch verändert. Ach ja? Tatsächlich? Ich bin jetzt blond. Das ist schlimmer, als es klingt. Gut. Athena wird uns im Kampf beistehen. Was für eine Erleichterung! Ich verliere langsam den Überblick, in was wir alle verwandelt wurden. Zuletzt fragte ich sie, ob sie nicht mal in meinem Schatten stehen möchte. Ihr Teint verträgt keinen Sonnenbrand. Du zwingst immer alle in deinen Schatten, Aphrodite. Oh, bitte. Wenn ich jemanden zu irgendwas zwingen würde, dann Phönix zu einem neuen Haarschnitt. Was? Ich sagte, wir sollten endlich mal über Hermes Frisur reden. und diese Sandalen. Hast du sie? Meine Essenz? Genau wie geplant. Bist du bereit? Ich glaube schon. Athena, Götter und Sterbliche Seite an Seite. Unter deiner Führung zu ewigem Ruhm. Phönix, du hast mich zurückverwandelt. Du hättest dich aber wirklich etwas mehr beeilen können. Und die Flügel, die du trägst, sind eine echte Gefahrenquelle. Daedalus' Werkzeuge sind schäbig und schlecht durchdacht. Und wo wir gerade von schäbig sprechen. Hermes! Jetzt geht das wieder los. Sie hat auch immer was zu meckern. Oh, Athena, wie schön, dass du zurück bist. Denke ich. Ja. Vielleicht sollte ich mein Urteil in Zukunft etwas sorgfältiger fällen. Weißt du, ich bewundere dich. Du bist kritisch, aber auch weise. Zumindest meistens. Danke. Gemeinsam werden wir einen neuen, weisen Plan erdenken. Aber wir hauen Typhon doch immer noch eine rein, oder? Phönix begriff, dass es nicht immer ein Makel ist, kritisch, wertend oder stur zu sein. Es kann einem die Sicherheit geben, schlechte Ratschläge zu ignorieren. Vielleicht hätte ich öfter auf Athena hören sollen, statt selbst immer im Recht sein zu wollen. Vielleicht ist selbst der große Zeus fehlbar. Nein, das meinte ich nicht damit. Mein Urteil ist eigentlich immer herausragend. Du hast mich an einen Felsen gekettet! Ein Adler frisst jeden Tag meine Leber! Ich weiß.